Zu jener Zeit, als über dem Stall von Bethlehem ein heller Stern stand, ging ein Raunen durch das Land. Ein Kind ist geboren in einen ärmlichen Stall. Es soll der neue König sein. Ein König in einer Krippe aus Heu und Stroh? Ungläubig schüttelten die Leute die Köpfe. Doch ein jeder, der an den König glaubte, machte sich auf den Weg nach Bethlehem. Habt ihr gehört? Ein König ist geboren? Ja, ja, er soll in einer Krippe mit Heu und Stroh zur Welt gekommen sein. Ah, ich glaube das nicht. Auch ein kleiner Esel wollte dorthin gehen. Ja, ich möchte auch zu diesem König gehen. Ah, das ist Unsinn! Ein König wird in einem Palast geboren und nicht in einem Stall. Ich verbiete es dir, nach Bethlehem zu gehen. Da der kleine Esel aber unbedingt den neuen König begrüßen wollte, blieb ihm nichts anderes übrig, als sich in der Nacht unbemerkt davonzustehlen. Es war tiefe Nacht, als der kleine Esel fortging. Er fürchtete sich in der Dunkelheit und wäre am liebsten gleich wieder umgekehrt. Was ist es so dunkel hier draußen? Ich darf keine Angst haben, wenn ich den neuen König begrüßen will. Gewiss wird dieser mich freundlich anlächeln. Und bei diesem Gedanken verflog seine Angst. Und der kleine Esel ging weiter, Schritt für Schritt nach Bethlehem. Steile Hügel musste er überwinden und die Wege waren oft sehr steinig. Doch der Esel achtete nicht darauf. Er dachte nur an den König, den er ja begrüßen wollte. Unterwegs begegnete er vielen Tieren. Wohin gehst du, kleiner Esel? Nach Bethlehem. Ein König soll dort geboren sein. Ich will ihn begrüßen. Darüber wird sich der neue König freuen und mich anlächeln. Ah, was bildest du dir nur ein, du Esel? Der König wird dich niemals anlächeln. Davonjagen wird er dich, weil du nur ein einfältiges Tier bist. Traurig blickte der kleine Esel dem Kamel nach. Was sollte er tun? Sollte er weitergehen oder doch lieber umkehren? Da erinnerte er sich an das, was erzählt wurde. Engel in goldenen Gewändern waren den Hirten auf dem Felde erschienen. Sie hatten von dem neuen König gesungen und von Frieden auf Erden. Oh, ein König, der Engel vorausschickt, damit sie sein Kommen ankündigen und Frieden auf Erden verheißen. Der wird mich nicht fortjagen. Zuversichtlich trottete der Esel weiter, Schritt für Schritt nach Bethlehem. Auf einer Anhöhe stand ein Löwe. Geringschätzig musterte er den Esel, der einen König begrüßen wollte. Nur mich wird der neue König anschauen. Bin ich doch ein gewaltiges Tier. Du aber? Du bist ein Nichts. Der Löwe schüttelte seine prächtige Mähne
und sprang davon. Verschüchtert blieb der kleine Esel stehen. Eine Hyäne trat dem Esel in den Weg und lachte ihn an. Ach, du törichter Esel, du bist gerade gut genug, Lasten zu tragen, aber nicht würdig, deinen Rücken vor einem König zu beugen. Geh zurück, woher du gekommen bist. Zurückgehen sollte er? Nein, das wollte er nicht. Was wussten denn alle diese Tiere von seinem brennenden Wunsch, den König in der Krippe zu sehen? Und was konnte er dafür, dass er ein Esel war? Immer wieder kamen Tiere vorüber, die ihn auslachten. Abweisend funkelte ein Wüstenfuchs den kleinen Esel an. Ein Wolf musterte ihn verächtlich. Und selbst die Schafe machten sich über ihn lustig. Und ein Witter zeigte ihm unfreundlich seinen Rücken. Da begann der kleine Esel, sich seiner grauen Eselhaut zu schämen und wagte kaum noch die Augen zu heben. So geschah es, dass er vom Wege abkam und in der Dunkelheit beinahe hingestürzt wäre. Der kleine Esel rieb sich die schmerzenden Flanken und ließ mutlos den Kopf hängen. Wie finster es war! Nirgends ein Licht, welches dem Esel Trost spendete. Oder täuschte er sich? Löste sich die Finsternis nicht auf in ein goldenes Licht? Die Engel, die in goldenen Gewändern zu den Hirten hinabgestiegen waren, konnte der kleine Esel nicht erkennen. Aber er spürte ihre Nähe. Vertrauensvoll folgte er ihnen Schritt für Schritt nach Bethlehem. Der kleine Esel achtete nun nicht mehr auf die Tiere, die ihm begegneten. Er hörte auch nicht ihren Spott. Er sah nur noch das Licht, welches sich ausbreitete und immer heller wurde. Da erblickte er den Stern über Bethlehem. Freudig betrat der kleine Esel den ärmlichen Stall. Darin lag ein Kind auf Heu und auf Stroh, so wie es gesagt worden war. Leise begrüßte der kleine Esel den neugeborenen König. Und als das Kind ihn freundlich zulächelte, da wusste der kleine Esel, dass der neue König alle Tiere und alle Menschen gleich lieb haben würde.